Wir fangen nochmal von vorne an. Einen wunderschönen guten Morgen hier vom Golfclub Burgwedel. Heute ist Quietsche-Entchen Cup 2023 und ich habe hier die Jackie bei mir und die erklärt uns mal, was hier eigentlich heute abgeht. Es geht ganz viel ab. Es geht heute erstmal um den guten Zweck und darum, dass die Instagrammer sich miteinander verbinden und Spaß beim Golfen haben. Wir wollen alle Ernie und Birdie schlagen. Auch wenn ich von Martins Golfrude bin, habe ich trotzdem das Ziel, die beiden zu schlagen. Und ich freue mich wirklich, alle Instagrammer persönlich mal kennenzulernen. Cool, heute wird Scramble gespielt, das heißt, beide jagen die Murmel nach draußen aufs Feld und dann wird der Bessere weitergespielt. Ja. Oder für die, die nicht ganz so golfregelfest sind, erklär das doch mal ganz kurz den Modus. Den Modus, also mein Modus ist, ich habe eine Partnerin, die macht alles und ich schaue zu. Nein, beide schlagen ab, der bessere Ball wird dann gespielt, immer im Wechsel und ja, wer eingelocht hat, mit wenig Punkten gewinnt nachher. Ne? Super. Wie viele Teilnehmer sind heute hier und wie viele Follower haben wir hier so versammelt? Erzähl doch mal, das ist ja sozusagen die Creme de la Creme des norddeutschen Golfsports, was das Thema Influencer angeht, habe ich glaube ich gehört. Habt ihr das mal so grob überschlagen? Also wir haben erstmal, danke, dass du das so sagst, wir haben insgesamt heute 58 Teilnehmer, leider sind 2 gerade abgesprungen nochmal. Wie viele Follower insgesamt, das kann ich dir gar nicht sagen, weil es immer unterschiedlich ist. Also wenn man von Martin spricht, der hat ja um die 5.000, 7.000, bestimmt guckt er jetzt und sagt, die erzählt irgendwelchen Quatsch. Es ist immer unterschiedlich. Wichtig ist, die Follower sind alle echt. Und es gibt ja einige, die sagen, ich kaufe mir irgendwelche, aber hier sind wirklich echte Follower. Ja, weil wir darauf Wert legen, miteinander etwas zu bewegen. Sehr cool. Und weil wir auch noch ein paar Follower vom Birdie Magazin brauchen, werden wir natürlich heute hier ganz kräftig die Werbetrommel rühren und wollen natürlich hier in den Austausch gehen. Haben auch unser Magazin hier verteilt, nochmal einen Ball, weil ich kenne den Platz, der ein oder andere, wenn der im Rough liegt, dann ist der weg und dann können wir den Birdie Rescue Ball spielen. Und von daher wünsche ich jetzt viel Spaß beim Putten. Uns allen viel Spaß hier heute bei dem Turnier und wir werden auch sicherlich im nächsten Magazin darüber berichten. Und dann gehen wir wieder online. Und wer es nicht weiß, das Birdie Magazin Nummer 2 hat Jackie nämlich als Titelgirl. Das könnt ihr online lesen bei birdie-magazin.de. Da haben wir das Archiv. Schaut mal nach. Gibt es noch ein paar interessante Stories. Und dann kommt die Ausgabe 4 wieder im Oktober. Ich freue mich und wünsche dir ganz viel Spaß. Und ich glaube, wenn man den Hashtag oder euch auch nochmal verlinkt, habt ihr auch nochmal Leute, die dazu gewinnen. Und das Magazin lohnt sich wirklich. Super. Also jetzt geht's ab auf die Bahn. Mein Quietschehändchen habe ich ja dabei. Habe ich hier in der Tasche. Meine Socken dazu passend auch. Also wir sind voll gerüstet. Und dann sehen wir uns demnächst, wenn das wieder heißt Birdie Live. Bis dann. Ciao. Alle lieben Birdie.